2K hat den Kompi 2K 23 Superstars bekannt gegeben, der aus 100 spielbaren, direkt bei Veröffentlichung verfügbaren WWE-Talenten besteht. Beim Hauptevent der Enthüllung stehen Superstars im Vordergrund, die gerade ihr Debüt in WWE 2K feiern, darunter Cody Rhodes, Brown Breaker, Alba Fire, Cora Jade und der weltberühmte Rapper und Sänger Bad Bunny. Neben WWE-Legenden wie dem Cover-Superstar John Cena, The Undertaker, Hulk Hogan, Macho Man Randy Savage, Stone Cold Steve Austin und The Rock wurden auch aktuell angesagte Superstars wie Roman Reigns, Sami Zayn, Becky Lynch, Bianca Belair und Rhea Ripley angekündigt. Der komplette Roster an WWE 2K 23 Superstars, die bei Veröffentlichung verfügbar sind, findest du unter www.2k.com.